Wunderschönen guten Morgen. Guten Morgen, Joel. Guten Morgen. Ich habe eigentlich gehofft, dass du das gleiche Shirt hast. Ich habe es ihm extra geschenkt, dieses Shirt, als wir es gekauft haben. Und jetzt dachte ich, dass wir das beide anhaben heute Morgen. Ja, nicht. Nächstes Mal dann vielleicht nächstes Jahr wieder anschauen. So gut. Hey, wir sind mittendrin im Unser Vater, das wir gemeinsam anschauen in einer Woche und das biblisch von verschiedenen Perspektiven beleuchten. Ja, und wir haben gestern noch mal kurz angeschaut, die Struktur dieses Vaterunser. Wir haben noch mal angeschaut, sind 6 Bitten, die Jesus den Jüngern lehrt. Sie sollen Gott darum bitten. Und die ersten 3 Bitten gehen darum, heilige du deinen Namen, dein Wille geschehe und dein Reich komme. Und das sind 3 Bitten, die darum gehen, dass Gott wirkt auf dieser Welt. Also die Anliegen Gottes an erster Stelle. Und jetzt, heute, tauchen wir in den zweiten Teil dieses Gebetes ein. Und das sind jetzt 3 ganz essentielle Bitten, die du als Nachfolger von Jesus Christus beten darfst, persönliche Anliegen. Und das erste, was wir heute haben, ist, gib uns unser tägliches Brot. Ein Gebet um Versorgung. Ich glaube, die meisten Menschen, wenn es darum geht, hey, bete für etwas, dann meinen sie oder verstehen sie und tun das auch, dass sie ein Anliegen, was ihnen wichtig ist oder was sie brauchen, vor Gott bringen. Und ich glaube, das ist absolut legitim und kommt ihm unser Vater auch. Also Gott ist der Vater, er will auch hören. Es gibt sogar Gleichnisse, wo Jesus sagt, hey, wie eine Frau und wie eine Witwe, die bei der Regierung hartnäckig, unnachgiebig bittet und fleht und schon bis sie so stört, dass die Regierung auf sie hört. Genauso sollen wir beten. Also es ist sehr, sehr gut und sehr gewollt von Gott, dass du deine Bitten zu Gott bringst. Und da ist natürlich die Frage, ja, wie können wir denn beten, dass Gott uns sicher erhört? Ich finde auch diese Frage, auch wenn sie so scharf ist, ich finde sie richtig, ich finde sie gut. Ich finde es auch, dass wir Christen uns das überlegen. Ja, wie können wir denn beten, damit wir wirklich auch wissen, oh, Gott hört das. Denn wir alle haben auch schon erlebt, dass wir irgendetwas gebeten haben und dann ist es anders gekommen. Ich habe gebetet, dass es schönes Wetter ist an meiner Hochzeit und dann war dann eben trotzdem nicht schönes Wetter. Aber trotzdem die Frage, okay, wie können wir beten oder was ist auch das Versprechen von Jesus, von Gott, dass er uns eben dann hören wird, was er hören wird. Aber kommen wir steigen ein. Ja, und ich glaube, ich auch hier wieder, wir sind bei einer Bitte, die Jesus hier bringt und das für uns tönt es vielleicht auch wieder ein bisschen fremd. Hier nochmal der Text, unser tägliches Brot. Gib uns heute, gut für uns Schweizer, vielleicht nicht unbedingt, wir haben unseren Sonntagszopf und unser Brot, wir lieben unser Brot. Wir sind sehr legalistisch über unser Brot. Die Deutschen auch, also wirklich, ich liebe immer in Deutschland so zu einem Bäcker zu kommen, die haben eine richtig gute Brotkultur. Ich liebe deutsches Brot. Und Passt. Und ich glaube auch für die Israeliten ist auch wieder dieses Wort für Jesus und seine impliziten Hörer, also die ihm zuhören, also die Linie Predigt hier, da verstehen sie sehr vieles darunter. Und es hat einen großen Zusammenhang auch wieder mit der Geschichte von Israel. Und wir wollen gerade da auch eintauchen. Ja, was vielleicht noch spannend ist, vielleicht ist es euch aufgefallen, wenn ihr diese Linie mal lest, unser tägliches Brot gib uns heute. Oder unser heutiges Brot gib uns heute. Also hier haben wir ein Wort, dieses tägliche Brot, das ist im Griechischen dieses Wort Epiousios. Und es ist wirklich ziemlich spannend, weil dieses Wort kommt in der gesamten griechischen Literatur nur einmal vor. Hier. Oh wow, okay. Es ist aus 2 Wörtern zusammengesetzt, Epi und Ousion. Es bedeutet eigentlich so viel wie das, was ich für die Existenz brauche, also dass ich weiter existiere. Oh, okay. Also in anderen Worten, das Brot, das ich brauche, um zu existieren, heute, gib mir das heute. Und ich glaube, wir werden das nachher merken, dass Jesus lehrt hier seinen Nachfolgern ein Mindset. Wir müssen uns darauf achten. Jesus fragt nicht, Gott, fülle meine Vorratskammern bis oben. Für die nächsten 10 Jahre. Mach mein Emergency Fund voll. Für die nächsten 20 Jahre. Gib mir genug für mein ganzes Leben. Nein, er sagt, wenn ihr mir nachfolgen wollt, dann betet, gib mir das, was ich brauche, um zu leben für heute. Und jetzt, das war Jesus wichtig. Für mich sind 2 Facetten drin. Auf der einen Seite sagt eben Jesus nicht, und das kommt auch an anderen Bibelstellen,
ich bete für Überfluss, irgendwo für Reichtum, obwohl Gott uns auch Überfluss gönnt. Absolut. Im Psalm Absolut. 23 und uns den manchmal Ja. schenkt. Aber er verspricht das nicht. Hey, jeder von euch wird nur Überfluss im Leben haben. Ganz Ja. wichtig. Und das andere vor allem, und ich glaube, das hört dann Gott wirklich nicht, Gott, bitte segne mich so fest, dass ich dich nicht mehr brauche als meinen Vorrat. Absolut. Meine Vorratkammer, dass ich nachher nicht mehr beten muss. Ja, absolut. Und ich glaube, das ist etwas, das Jesus über die Psyche des Menschen verstanden hat. Ja. Dass sobald wir mehr als genug haben, hat die menschliche Natur die Tendenz, selbstzentriert zu werden und das Gefühl zu haben, dass man niemand anders braucht, sondern man ist ja abhängig von seiner eigenen Cleverness und dass man es selber hinbringt und dass man unabhängig ist. Ja. Und das ist etwas, das Jesus sagt, weißt du, auch wenn du extrem viel hast, stimmt eigentlich nicht. Und du bist abhängig von Gott. Ja. Ich habe jetzt gerade, ich lese so durch die Chronik im Alten Testament und da kommen immer diese unterschiedlichen Könige und ich nerv mich bei jedem König wieder, der es wieder nicht schafft, Gott geradlinig zu folgen. Und die schlimmsten sind wirklich die, dann beginnen sie mit Ehrfurcht vor Gott und dann werden sie gesegnet und dann haben sie viel, dann brauchen sie Gott nicht mehr und sie schweifen wieder ab und ich denke so, oh Gott, bitte noch mehr, dann wirklich, dann lieber Gott, dann segne mich mit ein bisschen weniger, aber Hauptsache mein Herz bleibt bei dir. Ich will dieses Schicksal nicht. Ich habe mich schon als Kind immer genervt. Ich konnte mir nicht vorstellen, warum sind die so blöd, diese Könige. Aber ich glaube, eben, wenn man natürlich über die Jahre merkt, ja, jetzt habe ich genug, jetzt habe ich ja Perspektiven, es aus mir selber was zu tun. Ja, und Vergisst man, wie man Gott braucht. Und wir sehen das aber auch heute. Ich glaube, ich durfte schon in einigen Drittweltländern sein und die gläubigsten Menschen findest du nicht mehr in den reichen Ländern, sondern in den Ländern, die meistens nicht genug haben. Ja. Die wirklich Tag für Tag leben. Ja. Weil ihnen ist bewusst, dass sie abhängig sind, nicht von ihrer eigenen Fähigkeit, sondern von der Großzügigkeit oder von Versorgung von Gott. Ja. Dieses tägliche Brot, ich glaube, für uns auch wieder, cool, nice, also wir brauchen Brot, um zu leben, macht Sinn, ist ein Need, ein Bedürfnis, das jeder Mensch hat. Für die Israeliten schwingt hier noch mehr mit. Also die Jünger, wenn sie hören tägliches Brot, da kommt ihnen eine Geschichte aus dem Alten Testament in den Sinn. Und zwar lesen wir, wie Moses führt die Israeliten aus Ägypten, aus der Sklaverei, in die Wüste. Und wir lesen im Exodus, also im 2. Mose Kapitel 16, wie die Israeliten gegen Moses anfangen zu murren. Sie sprachen nämlich, wären wir doch durch die Hand des Herrn im Land Ägypten gestorben, als wir an den Fleischtöpfen saßen, als wir uns satt essen konnten, an was? Brot. An Brot. Ihr aber, also Moses, habt uns in diese Wüste herausgeführt, um diese ganze Gemeinde den Hungertod sterben zu lassen. Und dann im nächsten Vers, da sprach der Herr zu Moses, siehe, ich lasse euch Brot vom Himmel regnen, und das Volk soll hinausgehen und sammeln, was es für was braucht? Für den Tag. Damit ich es das ist auch sehr spannend, auf die Probe stellen kann, ob es nach meiner Weisung lebt oder nicht. Also hier haben wir diese berühmte Geschichte, vielleicht hast du das schon mal gehört, vom Manna. Das ist dann, wir haben 2 Beschreibungen im Alten Testament von diesem Manna. Das sind wie am Morgen, wenn der Tau sich in die Luft gestiegen ist, dann sind da so kleine Stücke übrig geblieben und die Israeliten wurden aufgefordert von Gott, diese zusammen zu lesen für den Tag, was sie brauchen. Wenn sie mehr zusammen gesucht haben, gesammelt haben, also Vorräte angehäuft haben, dann wurde das voller Maden und wurde schlecht. Ja. Und da haben wir auch ein paar Geschichten, wie die Leute das machen. Weil man muss schon überlegen, sie sind in der Wüste und sie müssen darauf vertrauen, dass am nächsten Tag wird Gott wieder sie versorgen. Sie können nur für heute sammeln. Ich verstehe es. Ich weiß nicht, ob ich das beim ersten Mal auch getraut habe, weil ich bin ja auch der, okay, jetzt... Lass uns vorausschauen, lass uns planen, lass uns... Ja, genau. Das ist ein Gefühl, es gibt auch die anderen Geschichten, wo nachher Gott wieder... dass sie hineingeführt hat ins Land, wo sie wieder selber wirtschaften sollten und wieder selber auch planen sollen. Aber hier beim Gebet, das scheint wohl mehr, wenn es ums Gebet geht, versetzt uns Gott eigentlich in diese Manna-Situation. Absolut. Ja, und das Spannende ist halt, es gibt in den Sprüchen ganz viele Stellen, das ist genau, was du sagst, wo es zum Beispiel Salomon spricht da über die Ameise, die fleißig ist und die plant und die sammelt. Und ich glaube, wir müssen unterscheiden, hier ist das Volk Israel, in der Manna-Szene, ist sie in einem Ort des Mangels. Sie ist an einem Ort, wo sie eigentlich nichts hat.
Sie hat nichts. Sie könnte keine Felder anbauen. Sie ist in der Wüste. Sie hat nichts. Und in den Sprüchen, das ist geschrieben worden, vieles von Salomon, da ist das Land des Israels in der Blüte. Sie haben mehr als genug. Und da spricht Salomon zu seinen Söhnen und sagt, ihr seid jetzt dumm, wenn ihr nicht das Beste daraus macht aus diesem Überfluss. Ja. Und ich denke, was aber spannend ist, ist, dass Jesus seinen Jüngern das Mangelgebet lehrt. Also seid immer in diesem Mindset, dass ihr jeden Tag das braucht von Gott, also versorgt werdet von Gott. Und nicht euch darauf verlasst, dass ihr euer Leben in der Hand habt, sondern dass ihr abhängig seid von der Großzügigkeit von Gott. Und das ist ein Gebet, das ist auch noch wichtig. Dieses Vaterunser ist ein Gebet, das Jesus lehrte seinen Jüngern täglich zu beten. Ja. Täglich. Ja. Und wenn du täglich, ich mache das jetzt seit einigen Monaten, täglich das Vaterunser bete und täglich ich bete, Gott, zeig mir heute, dass ich von deiner Großzügigkeit lebe und nicht von meinem Tun. Das macht etwas. Ich bin dankbar für das, was ich habe. Ich bin dankbar mit weniger. Ich brauche weniger. Es verändert mich wieder, wie gestern haben wir das angeschaut. Mein Herz wird dem von Jesus ähnlicher. Ja. Für mich ist es, bei mir klingt noch etwas aus meiner eigenen Geschichte an, wo ich sehr oft auch Zukunftsängste hatte. Wo ich schon wusste, ja, momentan geht es schon gut, meine Ehe ist jetzt schon stabil, meinen Job habe ich auch und auch in der Kirche geht es gut, in meinem Ministry. Aber was, wenn da gewisse Dinge zusammenbrechen, wegfallen, Krisen kommen, reicht es dann? Und da habe ich eben gemerkt, hey, das ist ein Versprechen von Gott. Ich werde dich in den Zeiten der Nöten, werde ich Tag für Tag für Tag, werde ich dich wieder versorgen und werde ich dich durchtragen. Ich bin dein Versorger. Logisch, es kann sein, dass gewisse Dinge in deinem Leben wegbrechen, aber dann umso mehr bin ich dein treuer Versorger und gebe dir täglich dein tägliches Brot. Ja. Wunderschön. Ich glaube, was mich an dieser Linie so fasziniert, ist, Jesus lehrt sie nicht nur, sondern er lebt sie. Und wir haben zum Beispiel dann, gerade auch noch im Kapitel 6 in Matthäus, kommt nachher diese 9 Verse von 25 bis 34, wo er darüber spricht, mach dir keine Sorgen. Wenn du zuerst nach Gottes Königreich trachtest, werden alle Dinge, die du brauchst, um zu leben, werden dir gegeben. Und danach lesen wir Geschichten, und ich habe die extra noch mitgebracht. Wir lesen Geschichten zum Beispiel von der Speisung der 5000. 5000 Menschen haben nicht genug was? Brot. Ja. Und Jesus, was macht er? Er dankt und sagt, jetzt geht und füttert sie alle. Und es ist genug. Es ist sogar mehr als genug dann da. Was ich dann auch noch spannend finde, ist Folgendes, dass Jesus in Johannes 6 kommt jetzt Jesus und sagt, okay, dieses Manna aus dem Alten Testament, das ist eigentlich ein Bild für mich. Und er sagt, Amen, Amen, ich sage euch, wer glaubt, hat ewiges Leben. Ich bin das Brot des Lebens. Eure Väter haben in der Wüste das Manna gegessen und sind gestorben. Dies ist das Brot, das vom Himmel herabkommt. Wer immer davon isst, stirbt nicht. Ich bin das lebendige Brot, das vom Himmel herabgekommen ist. Wenn jemand von diesem Brot isst, wird er in Ewigkeit leben. Und das Brot, das ich geben werde, ist mein Fleisch für das Leben der Welt. Amen, so wunderschön. Und ich glaube eben, dieser Aspekt ist auch, oder? Da bringt Jesus, öffnet diese Perspektive ja auch, nochmal, dass wenn es bietet nicht nur um, hey, was ist deine Portion, Gott, was du mir geben möchtest an Lebensmitteln, an Versorgung, das alles auch, aber auch, hey, Gott hat täglich wieder etwas für mich bereit. Was ist meine tägliche Portion Jesus, die ich heute auch nochmal brauche, wo Gott eben auch nochmal versorgt und mich eben auch in dem Punkt nochmal nähren will, jeden Tag wieder nähren, dass ich geistlich lebendig bleibe, dass ich geistlich nicht verhungere und mein Glaube eben auch täglich wieder da ist. Gerade wenn man durch eine Krise hindurchgeht, dass Gott wieder an jedem Tag wieder das Leben reinspricht, was ich wieder brauche. Oder auch in Wachstumsprozessen. Ich meine, ich habe krasse Veränderungen in den letzten 2 Jahren in meinem Leben erlebt, wo ich neue Freiheit hineingekommen ist. Ich muss einen großen Teil selber durchringen. Aber in diesem Ringen habe ich gemerkt, ich bleibe nah bei Jesus. Und jeden Tag wieder schenkt er mir wieder die Kraft, den Mut, die Sicht, das Wort vom Leben wieder, das ich wieder brauche. Ja. Es ist sehr breit. Gott versorgt in jedem Aspekt, wo ich Versorgung brauche, gibt er mir täglich wieder das. Ja. Ich habe vielleicht einen Action-Step für dich für den heutigen Tag. Und zwar
als ich nochmal durch dieses Vaterunser gelesen habe, habe ich wie auch nochmal bemerkt, dass zu wem spricht hier Jesus? Und Jesus spricht zu seinen Jüngern. Ja. Und seine Jünger waren, wir wissen heute, einfache Leute, Fischer. Fischer haben gelebt von dem, was sie an diesem Tag gefangen haben. Und ich glaube, ganz viele Menschen auf dieser Welt leben noch immer so, dass man von Tag zu Tag zu Tag lebt. Und Jesus, ich glaube, was Jesus hier macht, er konfrontiert mich, ein Mindset anzunehmen eines Tagelöhners. Er gibt ja auch viele Parabeln über die Tagelöhner. Die Tagelöhner sind die, die keine Sicherheit haben, die haben nur den Tageslohn und dann wissen sie, dieser Tageslohn reicht für den heutigen Tag. Und ich glaube, was Jesus mir lernen möchte und vielleicht auch dir, ist dieses Mindset von Gott. Ich weiß, ich habe viele Ängste über die Zukunft. Ich habe viele Sorgen. Aber ich weiß, dass ich heute von deiner Großzügigkeit leben darf. Und dass du mir genug gibst. Genau das gibst, was ich brauche für diesen heutigen Tag. Und ich möchte dich wirklich ermutigen, dass du das anfängst, täglich zu beten und mal zu schauen, was das mit dir macht. Also vielleicht kannst du dir heute gerade mal irgendwo eine 1 Minute Pause oder 2 Minuten, das braucht ja nicht lang, mal rausnimmst, vielleicht kurz rausstehst und einfach Gott das hingibst, genau dieses Gebet. Heute lebe ich von deiner Großzügigkeit. So schön. So schön. Und ich habe einfach noch den Eindruck, lass uns das unser Vater beten, aber ich möchte einen Satz am Anfang sagen, den du auch mitbeten kannst, und zwar: Jesus, ich lasse Kontrolle los. Weil eine gewisse Kontrolle, wenn du das spürst, eine gewisse Kontrolle verspricht dir Gott nicht. Und die braucht es auch nicht immer. Gott will deine Sicherheit sein. Und da eine gewisse Kontrolle loszulassen, bevor wir in dieses Gebet gehen. Ich glaube, das wäre mein Anliegen. Ist das gut? Ich sage diesen Satz, dann warten wir kurz und starten gemeinsam ins Unser Vater. Come on. Danke, Jesus, bist du unser Versorger. Du bist das Brot, das wir brauchen. Und darum lassen wir heute bei dir die Kontrolle los. Unser Vater im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Come on. Wir sehen dich morgen, selbe Zeit, selber Ort. Tschüss zusammen. Bye.